Dankeschön. Vielen Dank. Fällt mir echt schwer, gerade irgendwie diesen Übergang zu packen, Leute. Gebt mir gerade noch eine Sekunde, ja? Okay. Okay. Zu dem nächsten Lied möchte ich euch gerne noch ein paar Zeilen sagen. Einen kleinen Monolog werde ich hier wohl halten müssen, weil mit ein, zwei Worten ist es nicht getan. Das nächste Lied werden viele von euch noch nicht kennen. Ein Stück, was ich geschrieben habe, weil ich glaube, dass da draußen dringend Handlungsbedarf in Sachen Toleranz besteht. Und was ich jetzt zu euch sage, das habe ich zu mir tausendmal gesagt und sage es mir immer wieder. Deshalb verzeiht, wenn ich jetzt hier ab und zu ins Pathetische abdrifte. Es ist tatsächlich so, dass ich denke, dass es für mich einfach nicht mehr ertragbar ist, zu sehen, wie Leute da draußen sich wegen ihrer Hautfarbe, wegen anderer Musik, wegen anderen Frisur, wegen anderen Kutte, wegen einem anderen, ach was weiß ich was, auf die Fresse schlagen. Und nicht im geringsten begreifen, dass nicht ihr Gegenüber das Problem ist, sondern dass wir selbst das Problem sind. Und es gab für mich ein paar wirklich gravierende Punkte in meinem Leben. Auch fange ich nochmal anders an. Es ist so, ich meine, wie viele von euch wissen, wir haben eine Menge Gewalt erlebt, sowohl als Täter als auch als Opfer. Und ich sage euch eins, ich habe mich immer beschissen gefühlt danach. Ich kam mir immer scheiße vor, weil letztendlich bin ich nach Hause gegangen und habe den beschissenen Hass immer noch in mir drin gehabt. Der Typ vor mir, der ist morgen nicht mehr da, steht ein anderer da. Aber ich gehe nach Hause und habe den Hass in mir. Und mit dieser Erkenntnis habe ich versucht, daran was zu tun. Ich habe versucht, den Hass aus meinem Leben zu vertreiben. Ich sage es ganz ehrlich, es gelingt mir nicht jeden Tag, aber zumindest mache ich den Anfang. Und vielleicht könnt ihr ja mit den Worten in dem nächsten Lied etwas anfangen und mal drüber nachdenken. Würde mich freuen. Das Lied heißt Komm schon. Verweilen,
dich lieben, nicht in den Armen liegen. Doch wir können uns als Zeichen die Hände reichen. Komm schon, einfach drüber stehen. Komm schon, mit dem dritten Auge sehen. Komm schon, die Wut in Worte fassen. Lernen zu verzeihen, anstatt zu hassen. Der Kampf mit sich selbst ist alles, was bleibt. Dummheit schlägt und Feigheit schweigt. Und ich frage mich, fürs Zuhören. Dankeschön.